Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Aus dem heiligen Evangelium nach Johannes. Ehre sei dir, o Herr. In jener Zeit entgegnete Jesus den Juden: Mein Vater ist noch immer am Werk, und auch ich bin am Werk. Darum waren die Juden noch mehr darauf aus, ihn zu töten, weil er nicht nur den Sabbat brach, sondern auch Gott seinen Vater nannte und sich damit Gott gleichstellte. Jesus aber sagte zu ihnen: Amen, Amen, ich sage euch, der Sohn kann nichts von sich aus tun, sondern nur, wenn er den Vater etwas tun sieht. Was nämlich der Vater tut, das tut in gleicher Weise der Sohn. Denn der Vater liebt den Sohn und zeigt ihm alles, was er tut, und noch größere Werke wird er ihm zeigen, sodass ihr staunen werdet. Denn wie der Vater die Toten auferweckt und lebendig macht, so macht auch der Sohn lebendig, wen er will. Auch richtet der Vater niemand, sondern er hat das Gericht ganz dem Sohn übertragen, damit alle den Sohn ehren, wie sie den Vater ehren. Wer den Sohn nicht ehrt, ehrt auch den Vater nicht, der ihn gesandt hat. Amen, Amen, ich sage euch, wer mein Wort hört und den glaubt, der mich gesandt hat, hat das ewige Leben. Er kommt nicht ins Gericht, sondern ist aus dem Tod ins Leben hinübergegangen. Amen, Amen, ich sage euch, die Stunde kommt und sie ist schon da, in der die Toten die Stimme des Sohnes Gottes hören werden, und alle, die sie hören, werden leben. Denn wie der Vater das Leben in sich hat, so hat er auch dem Sohn gegeben, das Leben in sich zu haben. Und er hat ihm Vollmacht gegeben, Gericht zu halten, weil er der Menschensohn ist. Wundert euch nicht darüber. Die Stunde kommt, in der alle, die in den Gräbern sind, seine Stimme hören und herauskommen werden. Die das Gute getan haben, werden zum Leben auferstehen, die das Böse getan haben, zum Gericht. Von mir selbst aus kann ich nichts tun. Ich richte, wie ich es vom Vater höre, und mein Gericht ist gerecht, weil es mir nicht um meinen Willen geht, sondern um den Willen dessen, der mich gesandt hat. Evangelium unseres Herrn, Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Meine Lieben, die Juden wollen Jesus töten, weil er sich anmaßt, Sohn Gottes zu sein, ja Gott gleich zu sein. Aber Jesus geht auf diesen Vorwurf gar nicht ein, sondern er erklärt ihn. Er erzählt ihnen das Schöne daran, was ihn davon erfüllt. Er weiß, dass Argumente hier sowieso nichts mehr helfen und dass ihre Herzen sich verhärtet haben und sich nur noch mehr verhärten können. Und gerade deshalb gibt er Gott die Ehre und er preist ihn, er verkündet die Schönheit seiner Beziehung zum Vater, zu der wir alle berufen sind. Jesus sagt immer wieder, er kann nichts von sich aus tun. Alles, was er tut, ist das, was er vom Vater sieht, was er vom Vater empfängt. Und dieses Einssein mit dem Vater ist sein größtes Glück, seine größte Freude und seine größte Liebe. Und der tiefste Grund, warum er Mensch war, um aus dieser Liebe heraus zu handeln und sie zu beantworten.
Jesus möchte, dass wir mit ihm den Vater lieben, dass wir teilhaben an seiner Liebe, dass wir lernen zu verstehen, das ist das Menschlichste überhaupt, wenn wir lieben. Wir wollen, dass jemand mit uns liebt, dass jemand unsere Liebe versteht, an unserer Liebe teilhat. Wir wollen das mitgeben, weitergeben an andere. Und wir wollen, dass nicht nur wir selbst das Leben haben in der Kraft dieser Liebe, sondern wir wollen es an die ganze Welt weitergeben. Jeder soll sich mit mir freuen. Und dass dieses Leben, das diese Liebe gibt, die Kraft, die diese Liebe gibt, die ist so stark, dass selbst die Toten das ewige Leben bekommen. So lebensstark ist diese Liebe. Zum Toten auch erwecken. Also die allergrößte Kraft, die es nur irgend geben kann, liegt in dieser Liebe. Und jeder Mensch, der mit Jesus beginnt, den Vater zu lieben, ist erfüllt von dieser Liebe und hat dieses neue Leben der Auferstehung in sich. Gleichzeitig das andere, jeder, der sich dieser Liebe verweigert, der stellt sich selbst in den Todesschatten. Der kann nicht mehr empfangen. Der kann nur aufbegehren, rebellieren. Und er kann nicht das Leben empfangen. Wenn eine Pflanze, die anfängt, immer mehr zu verdorren, bis sie ganz kaputt ist. Das ist das Schreckliche. Jeder Mensch hat die Chance, sich zur freien Wahl, sich den oder den zuzulegen. Der Stolz, er duldet es nicht, dass er jemanden über sich hat, dass er von jemandem Größeren empfängt, um dadurch in eine Verbindlichkeit zu kommen, um zu danken und zu dienen. Das ist der Stolz der Hölle, des Teufels. Das Geschöpf, das sich selbst unglücklich macht. Jeder Mensch wird gerichtet, entsprechend der vielen Entscheidungen, die sein Herz getroffen hat. Und wir sind auf dem Weg, dass wir immer Ja sagen. Und dass diese vielen Neins, die in unserem Leben schon einmal gewesen sind, ausgefüllt werden durch ein noch größeres Ja, durch Sühne, durch Leiden, durch Dulden, durch Opfer, durch eine noch größere Liebe, dass dieses Übermaß entsteht, das auch anderen Mitgliedern der Kirche zugute kommen kann. Die Kirche ist ja nicht der Verein der Heiligen, sondern der Sünder, die gemeinsam das Erbarmen des Herrn brauchen. Und wir sind dazu berufen, einander auf diesem Weg des Heiles zu dienen. So wollen wir den Herrn bitten, dass er uns in sein Herz hineinnimmt, damit wir immer mehr seine Liebe verstehen und ihr dienen. Amen. Vergelt's Gott.